Alléluia. Alléluia. Amen. Napesi bandeko nyonso mbote ya bolingo na kombo na Nkolo Yesu. Ich grüße alle in der Liebe des Herrn Jesus. I greet you all in the love of the Lord Jesus. Nzambe aza bolingo alili biso mingi. Gott ist die Liebe und er liebt uns sehr. God is love and He loves us very much. Yango wana azali kolobela biso Deswegen spricht er zu uns That's why He speaks to us kati na liloba na ye. durch seinem Wort. through His word. Nzambe apambola présence na yo. Gott segne deine Anwesenheit. God bless your presence. Tika molimo na Nzambe elobela yo lelo. Lass, dass der Heilige Geist zu dir spricht heute. Allow the Holy Spirit to speak to you today. Zala attentif Sei achtsam, Be attentive mpo Nzambe akomunike yo eloko atie na motema na ngai. damit Gott in dir transferiert, was er in meinem Herzen gelegt hat. so that God will transfer to you the subject He's given to me. Avant nabanda prédication na ngai Bevor ich meiner Predigt beginne, Before I begin my sermon, naza na introduction mibale na kopesa. ich habe zwei Einleitungen, was ich geben will. I have two introductions to give. Eza très important. Das ist sehr wichtig. They're very important. Première introduction Die erste Anleitung ist, The first introduction is na 2 Pierre 2 chapitre 1 verset 12 à 13. in 2. Petrus 2, in 2 Peter 2. Batali boza na posa botanga te. die Leser brauchen es nicht zu lesen. We don't need the Bible reader to read it. Awa Bible ezo ba biso boye. Hier sagt uns die Bibel, The Bible says here, Nazali ko prendre lilobo sérieux na lingi nasala bino rappel na makambo si na yebisaki bino déjà. ich will euch an die Dinge erinnern, was ich euch schon gesagt habe. I want to remind you of the things I've already said, Ata si boyebi yango, Auch obwohl ihr es schon wisst, even though you already know. me nazo ko rappeler bino yango. aber ich erinnere euch wieder daran. But I will remind you again, Po bozwa makasi na vérité ezali présent. Damit ihr Kraft bekommt in dieser Wahrheit, was gegenwärtig ist. so you receive strength in the current truth. Eza lokola epesa mingi lokola devoir ya koavertir peuple ya Nzambe. Es ist so, wie es ist mir die Aufgabe gegeben, das der Gemeinde weiterzugeben. This has been given to me to pass on to the church. Bon, si longtemps Nzambe azopesa biso grâce tozala na kati na ministère. Solange der Herr uns diese Gnade gibt, um in seinem Amt zu sein. As long as the Lord gives us His grace to be in His service. Na verset 13 balobi po bose tenir bozala éveillé bolamuka na pongi. Im Vers 13 steht, damit ihr wach seid. Verse 13 says, so that you would remain awake Na nzela na bavertissement. Durch diese ganzen Ermutigungen. through all of this encouragement. Eza na vérité mosusu babenga yango vérité passée. Es gibt manche Wahrheiten, das nennt man die vergehen. Some truths pass away, Mais eza na vérité mosusu babenga yango vérité présent. Aber es gibt die Wahrheit, die auch gegenwärtig ist. but there is also a present truth. Toyebi réalité ndenge mokili eza koningana. Wir kennen die Realität, wie die Welt gerade bewegt ist. We know the way the world is currently being moved. Ndenge bato baza agité, ndenge bato baza na molimo ya kobanga, ndenge bato bazali sans position. Wie die Menschen Angst haben und einfach verwirrt sind. How people are afraid and confused. Ndenge coronavirus eye na mokili. Wie Coronavirus hier in die Welt gekommen ist. How coronavirus entered the world. Na telemi liboso na Nzambe koyebisa yo. Ich stehe hier vor Gott, um dir zu sagen, I stand here before God to say to you, Landa message au pour se positionner na o Nzambe alingi na vérité présent. folge dieser Botschaft, damit du dich positioniert in der Wahrheit, die gegenwärtig ist. listen to this message so that you would be positioned in the present truth. Ya mibale, Zweitens, Secondly, ekoki toyeba ko multiplier to développer communion entre biso na Nzambe. wir müssen unsere Gemeinschaft mit Gott vertiefen. we must deepen our fellowship with God. Po communion na molimo santo eza likambo ya mokolo eza eloko personnel. Denn die Gemeinschaft mit Gott, das ist eine persönliche Sache. Because fellowship with God is personal. Tomoni réalité bakangi l'église. Wir sehen die Realität, dass die Gemeinden geschlossen sind. We see the reality that the churches are shut. Mais bakati relation mutu na Nzambe te. Aber die Beziehung von Mensch zu Gott ist nicht geschlossen. But the relationship between mankind and God is not shut. Yango naza
point moko nalingi na rappele na introduction yo. Deswegen möchte ich einen Punkt erinnern in dieser Einleitung. So I want to remind you of one point in this introduction. Na Luc 4 verset 16, In Lukas 4,16. In Luke 4:16, Yesu akendaki na synagogue Jesus ging in die Synagoge Jesus went to the synagogue na mboka na Nazareth in Nazareth in Nazareth selon coutume. nach seiner Gewohnheit. according to his habit. C'est très important. Das ist sehr wichtig. It's very important. ezalaki bomoyene kobondela bomoyene kokendaka ntango nyonso na basynagogue na temple mpona kolakisa liloba na Nzambe. Es war sein Leben, täglich zu beten und in die Synagogen zu gehen, um das Wort zu lehren. His life was to pray every day and to go to the synagogue. ndenge moko Paulo na Silas Genauso wie Paulus und Silas. Just like Paul and Silas. na Acte chapitre 17 In Apostelgeschichte Kapitel 17. In Acts chapter 17, bakendaki na synagogue ya bayuda Sie gingen in die Synagogen der Juden they went to the Jewish synagogues, selon coutume. nach der Gewohnheit. as was their custom. mokristo abongoli motema yambi yesu lokwa mokonzi bomobikisi Ein Christ, der sich bekehrt hat und Jesus als König und Retter angenommen hat, A Christian who has repented and received Jesus as their King and Savior. akendaka na ndako na Nzambe. er geht zum Tempel Gottes. They go to God's temple. Église locale eza très Die important. lokale Gemeinde, das ist sehr wichtig. The local church is very mais important. coutume bazolobi awa ezali tradition te Aber eza das- momesano. Aber diese Gewohnheit, was hier geschrieben ist, ist nicht eine Tradition. Das Okay. ist wirklich eine Gewohnheit. But the habit which is written here, it's not a tradition, it's a custom. ndenge nalendisa bana na Nzambe nyonso Ich möchte die ganze Kinder Gottes ermutigen. I want to encourage all of the children of God. ekoki mwana na Nzambe nyonso mokristo nyonso azalaka na momesano ya relation na Nzambe mokolo mokolo. Jedes Kind Gottes sollte täglich die Beziehung mit Gott pflegen. Every child of God must daily care for their relationship with God. lokola coutume na yo lokola obanda kosala ngo na ndako na yo So wie dass es deine Gewohnheit ist, dass du es zu Hause tust. The habit you should have to do so at home. ntango bakopekisa ete beeglize ekangama kozala na problème te. Denn wenn man wie in dieser Zeit, dass man sagt, die Gemeinde sollen geschlossen bleiben, dann wird das für dich kein Problem sein. So if anything happens and we have the situation as it is now, it won't be a problem for you. na yo ozalaki na bolembo ozalaki ya kolala pongi Du, der du schwach gewesen bist und geschlafen hast, You who were weak and slept, nabondeli yo na nkombo na Yesu Kristo. ich bitte dich im Namen Jesu Christi, I ask you in Jesus' name, zwa décision. nimm die Entscheidung. make a decision. papa na mama bana Vater, Mutter und Kinder, Father, mother, children, kozwa mpena likambo serie kobanda mpenza kokotisa seli na ndako na yo. nimm diese Sache ernst, Hauszelle in deinem Haus zu gründen. take this idea seriously to start a home group in your house. enlèvement na esalami te, Die Entrückung ist noch nicht geschehen. The rapture has not yet occurred, antichrist na na ye te, Der Antichrist ist auch noch nicht gekommen. and the Antichrist has not yet come. toza na liberté kosambela, Wir haben noch die Freiheit zu beten. We're still free to pray. toloko na distraction. Lass uns rauskommen aus der Ablenkung. Let's get out of distractions. po kovanda na ndako eza malamu, Denn zu Hause zu wohnen, zu bleiben, ist gut. Because staying at home is good. me kozanga kozala na coutume momesano ya kobondelaka na ndako Aber Mangel an Gewohnheit, zu Hause zu beten, But if you don't have the habit of praying at home, okokota na distraction. wirst du in die Ablenkung kommen. you will fall in distraction. yango nayi liboso na mpona alamusa yo. Darum stehe ich hier vor, um dich zu lehren. So I stand before you to teach you. sala plan ya sika Mach einen neuen Plan. Have a new plan. kovanda no na ndako ezala ntango moko oyo kozala na discipline na programme oyo molimo sata kopesa yo elongo na libota. In dieser Quarantänezeit, dass du einen Plan machst, wie der Heilige Geist dich führt für deine Familie. While you're in quarantine, make a plan to pray with your family. ntango ekoleka Denn wenn diese Quarantänezeit vorbeigeht, Because when the time of quarantine ends, okobikisa libota na yo du wirst deine Familie retten können. you'll be able to save your family. mpo nzambe aza nzambe ya fami. Denn Gott ist ein Gott der Familie. Because God is a God of family. tala ndenge société etiaki biso mosika na famille, Schaue, wie die Wirtschaft uns aus der Familie entfernt. Just see the way the economy distances us from our family. nzambe alingi torestore famille na biso tozala na affection na mwasi na mobali na bana. Gott will, dass wir unsere Beziehung der Familie wieder aufbauen, auffrischen mit den Kindern.
God wants us to restore and refresh our relationship with our family and children. oyo ezalaki introduction na ngai. Das ist meine Einleitung This is gewesen. my introduction. sikoyo tokota na liloba ntango ozala mokuse mais eza très important na oyo nalobi. So kommen wir zu dem Wort, auch wenn es kurz wird, aber das war wichtig, was ich gerade gesagt habe. So let's come now to the word. Even though it was brief, it was important what I just said. po soki oyaka na église Denn wenn du jemand, der regelmäßig in die Gemeinde kommt, Because if you're someone who regularly attends church, eke na ndako osala baaktivité te, so heißt es etwa, dass du zu Hause keine Aktivitäten mehr machst. does that mean that you can't celebrate these activities at home? okozala na problème. Da wirst du ein Problem haben, wenn du das nicht tust. If you don't do that, you'll have a problem. salela toli oyo ngai na yebisi yo, Tue diesen Rat, was ich dir gegeben habe. Take this advice I'm giving you, nzambe akopambola yo. Und Gott wird dich segnen. and God will bless you. tobondela mpona message ya lelo. Beten wir für die heutige Botschaft. Let's pray for today's nzambe message. papa merci, Gott, Vater, danke. Father God, thank you. pambola message na ntango oyo, Segne diese Botschaft jetzt. Bless this message now. olimo santu olakisa peuple na yo, bato na yo, Heiliger Geist, lehre dein Volk. Holy Spirit, teach your people. moko na moko azwa révélation na yo ekosakolama lelo, Jeder eins soll die Offenbarung bekommen über das Wort. Everyone should receive the revelation of this word, po moko moko ayeba kosalela ntango na mayele nyonso. Damit jeder lernt, die Zeit weise auszukaufen. so that everyone would learn to wisely use this time. po révélation ya liloba nano yango nde moto ekleraka biso. Denn die Offenbarung deines Wortes erhält uns. Because the revelation of your word will keep us. na menace nyonso ya distraction na ntango na liloba bapense négative nabwaki bisika bikauki na kombo Bitten na wir Yesu. alle negativen Gedanken in dieser Zeit des Wortes und weise es in den Dürrestätten. I bind Namen every Jesu. negative thought during this time of the word, and I cast you into the desert land in Jesus' name. na kombo na Yesu elonga na biso nde na bondeli. Im Namen Jesus Christus, unser Sieg, haben wir gebetet. In the name of Jesus Christ, our victory, we've prayed. Amen. Amen. Alléluia. Amen. ok lelo tokosolola ndenge nini tokoconvaincre molimo na kobanga. Heute reden wir darüber, wie können wir diesen Geist der Angst besiegen. We'll talk today about how we can conquer the spirit of fear. molimo na kobanga eza contraire na volonté na nzambe. Dieser Geist von Angst ist das Gegenteil von dem Willen Gottes. The spirit of fear is the opposite of God's will. eza moko ya suite na malakisi nalakisaki premièrement sur la foi. Das ist auch es ist die weitere Lehre, die ich schon bereits gegeben habe über den Glauben. This is the second part of the teaching I've already started to give in faith. nalakisaki na Marc chapitre 4 Ich habe in Markus Kapitel 4 gelehrt. I taught from Mark chapter 4, na verset 40 na limbolaki eloko moko. Im Vers 40 habe ich da eine Sache gelehrt. I taught something from the 40th verse. yesu alobaki na bayekoli to atunaki bayekoli na ye Jesus fragt es zu seinen Jüngern, Jesus asked his disciples, mpo bakutanaki na situation na kati na bwato, denn sie waren in einer Situation auf dem Schiff. because they were in a situation on the ship. mpo na nini bozali kobanga? Warum habt ihr Angst? Why were you afraid? mpo na nini bozangi kondima? Warum habt ihr keinen Glauben? Why didn't you have faith? question. Das ist eine Frage. A question. bayekoli ya yesu bazalaki na yesu direct. Die Jünger von Jesus standen vor Jesus, Jesus' disciples stood before him, me bazalaki na kobanga, aber sie hatten trotzdem Angst but they were still afraid bazalaki mpe na doute, und sie hatten Zweifel. and doubted. me bazalaki na yesu physique. Aber die Menschen waren doch physisch so da mit Jesus. But they were physically with Jesus. bongo ngai na yo tomonaka yesu te katondimela ye. So du und ich, die wir Jesus noch nicht gesehen haben, aber wir glauben an ihn. So you and I, who have not yet physically seen Jesus but believe in him, mpo na nini yesu abazaki koloba na bango bino bato ya kozanga kondima libota ya oyo bozanga kondima? Warum sagte Jesus, ihr das Volk, die keinen Glauben habt? why did Jesus say, you people who have no faith? mpo ayebaki na nzela kondima nyonso ezalaka possible. Denn Jesus wusste alles, durch den Glauben ist alles möglich. Because Jesus knew that through faith all things are possible. tokozonga toyeba ndenge nini tokokolonga molimo na kobanga oyo. So wir werden jetzt gelehrt werden, wie wir diesen Geist der Angst besiegen können. So we will now be taught how we can conquer the spirit of fear. kobanga euta wapi? Woher kommt die Angst? Where does fear come from? tokozwa ntango totanga mokanda na nzambe So lesen wir aus dem Wort Gottes So let's read from God's word. na Genèse chapitre 3 in 1. Mose Kapitel 3, In Genesis chapter 3, verset 9 à 10. Vers 9 bis 10. verses 9 to 10. 1. Mose 3, Verse 9 bis 10. Da rief Gott, der Herr, den Menschen
und sprach: Wo bist du? Und er antwortete: Ich hörte deine Stimme im Garten und fürchtete mich, denn ich bin nackt. Darum habe ich mich verborgen. Amen. Kolo abengaki mobali to Adam, Adam ozali wapi? Gott der Herr rief Adam, Adam, wo bist du? God the Lord called to Adam, Adam, where are you? Nzambe mpe azobenga yo lelo. Und Gott ruft dich auch heute. And now God calls to you today. Oza wapi na moment difficile oyo? Kondima no eza wapi? Wo bist du in dieser schwierigen Situation? Wo ist dein Glaube? Where are you in this difficult situation? Where is your faith? Adamu azongisaki. Adam antwortete: Adam answered, Nayokaki mongongo na yo Ich hörte na kati na jardin. deine Stimme im Garten Eden, I heard your voice in the garden, Me nabangaki. aber ich fürchtete mich, and I was afraid, Po nazali molumbu. denn ich bin nackt. because I am naked. Yango wana nabombamaki. Darum habe ich mich versteckt. So I hid. Eyotalisa te. Das heißt, Nsima na mutu kosala lisumu. nachdem jemand gesündigt hat That means that after you've sinned, To na kozanga relation na Nzambe. oder wenn jemand keinen Kontakt mit Gott hat, or if you don't have contact with God, Tangu situation eyaka na mokili. To na bomoi na ye. wenn eine Situation hier auf der Welt kommt oder im Leben eines Menschen, if there's a situation on earth or in your life, Mbala moko kobanga nde mutu eyaka na motema mutu. das Erste, was kommt im Herz eines Menschen, ist Angst. the first thing to enter your heart is fear. Po mutu aza na assurance te, aza na refuge te. Denn ein Mensch hat dann in dem Moment keine Sicherheit, keine Zuflucht. Because in that moment, you don't have any assurance or refuge. Kobanga ebanda na jardin dede. Das heißt, diese Angst hat angefangen im Garten Eden. Which means that fear started in the Garden of Eden Na nzela na kozanga kotosa. Durch Mangel an Gehorsam. through a shortage of obedience. Lokola toza bana na Nzambe. Da wir Kinder Gottes sind, Because we're children of God, Tobunda tolonga molimo na kobanga. lasst uns kämpfen und den Geist der Angst besiegen. let's fight and conquer the spirit of fear. Po eza moko contraire na kondima. Denn das ist das Gegenteil von Glauben. Because that's the opposite of faith. Po soki na kondima te, moye tosepesa Nzambe eza te. Denn ohne Glauben können wir Gott nicht gefallen. Without faith, we cannot please God. Kobanga oyo ezokoya mingi na nze na 5 sens. Und diese Angst kommt oft durch die 5 Sinne. Fear often comes through the 5 senses. Après chute ya mutu na jardin dede. Nach dem Fall des Menschen im Garten Eden After the fall of man in the Garden of Eden, Boye kobanga ezwaki aspect to ezwaki ampleur na bomo ya mutu. so hat die Angst Leben im Menschen, Leben im Herzen der Menschen bekommen. so fear took place in man's heart. Yango wana tokotala bakritere nini oyo ezomema kobanga. So schauen wir nun, welche Kriterien bringen Angst hervor. So let's see what criteria evoke fear. Tangu kobanga eyelaki bango na jardin dede. Als die Angst im Garten Eden bei den Menschen kam, As fear entered man in the Garden of Eden, Liwa ekotaki, malade ekotaki. so ist die Krankheit und der Tod gekommen. sickness and death came, Nzambe akomema mosika na bango. Und Gott war fern von den Menschen. and God was distanced from mankind. Kobanga ezomema maladi mingi ya basorte na sorte na bomo ya bato. Angst bringt so viele verschiedene Arten von Krankheiten im Leben des Menschen. Fear causes so many different kinds of sicknesses in people's lives. Depression nyonso ezokutaka na kati na kobanga. Depression, alles kommt von der Angst. Depression, all of that comes from fear. Mutu mpe okozala na kobanga Der Mensch kann Angst haben You can be afraid, mpe okufi avant ntango. und du stirbst vor deiner Zeit. and you would die before your time. Bato mingi bazokobanga Viele Menschen haben Angst, Many people are afraid, mpo abali nano te, weil sie vielleicht noch nicht geheiratet haben, maybe because they're not married, azwi mosala te, weil er noch keine Arbeit hat, or they don't have a job, aza na maladi ayebi te soki akobika. weil der krank ist und weiß nicht, ob er geheilt wird. or because they're sick and they don't know if they'll be healed. Nani akokobikisa bato na kobanga oyo? Wer kann die Menschen retten von dieser Angst? Who can save us from this fear? Mingi bakoti banganga binzambi. Viele gehen dann zu den Götzen. Many people then turn to idols. Baluki ba occultisme banzela ebele. Die suchen viele okkulte Dinge, viele verschiedene Wege. They seek many things of the occult in different ways, Me bazwi solution te. Aber sie bekommen keine Lösung. but they don't find a solution. Me Yesu azali solution na biso. Aber Jesus ist unsere Lösung. But Jesus is our solution. Yokanga malamu mona na Nzambe. Höre mir gut zu, Kind Gottes. Listen carefully, child of God. Nzambe
nzambe amonanaka te maza molimo. Gott, man sieht ihn nicht, aber er ist Geist. We can't see God. He's a spirit. Tozomona ye na liloba na ye. Wir sehen ihn durch seinem Wort We see him through his word. Tozomona ye na nguya na ye. und wir sehen ihn in seiner Kraft. And we see him in his power. Na Genèse chapitre 15, In 1. Mose Kapitel 15, In Genesis chapter 15, verset 1. Vers 1. Ntango nzambe abengi Abraham, Als Gott Abraham rief, when God called to Abraham, Abraham atosaki ebengamelo wana. Abraham gehorchte seine Berufung. Abraham was obedient. Mpe nzambe abongisaki ye ake na procédure ya komona mboka na elaka. Und Gott hat ihn in einem verheißenen Land gesandt. And God sent him to a promised land. Alongisaki ye na barua oyo babundisaki ye, abimaki vainqueur. Und er hat ihm den Sieg gegeben vor gegen alle Könige, die er gekämpft hat. He gave him the victory against all the kings he fighted. Me Abraham ayebaki nano nzambe abengi ye te. Aber Abraham, er hat noch nicht den Gott erkannt, der ihn berufen hat. But Abraham had not yet recognized the one who called him. Azalaki no na assurance te pa nzambe wana. Er hatte noch nicht diese Sicherheit bei Gott. He wasn't assured in God. Yango wana na verset 1 na chapitre 15. Deswegen in Vers 1, Kapitel 5 steht, So in chapter 5 verse 1, Nzambe alobi na Abraham na vision. Gott sagte zu Abraham in einer Vision, God said to Abraham in a vision. Abi Abraham kobanga te. er sagte, Abraham, fürchte dich nicht. Welche? 15 1. Kapitel 15, 1. Chapter 15, 1. Nzambe ayebisi ye kobanga te. Gott sagte, fürchte dich nicht. God said, don't be afraid. Naza bouclier na yo. Ich bin dein Schild. I am your shield. Naza protection na yo. Ich bin dein Schutz. I am your protection. Mpe nazali récompense na yo. Und ich bin dein großer Lohn. And I am your great reward. Lifuta na yo ekozala siko monene. Und dein Lohn wird groß sein. Your exceedingly great reward. Ah, Abraham azwaki assurance. Abraham hat diese Sicherheit bekommen. Abraham received that assurance. Na verset 6 azwi confiance. In Vers 6 steht, er hat Vertrauen bekommen. In verse 6, it says that he received Well, trust in God. Nzambe alakisaki ye bapromese na ye. Denn Gott hat ihm seine Verheißung gezeigt. Because God showed his promises to him. Abraham alingaki amona na misu. Abraham wollte das ihn mit seinen Augen sehen, die Verheißung. Abraham wanted to see the promise with his eyes. Alobi na verset 2. Im Vers 2 sagt er, Verse 2 says, Okopesa na nini nkolo? O Herr, was wirst du mir geben? Oh Lord, what will you give me? Naza na mwana te. Ich habe doch keine Kinder. Seeing as I'm childless. Bo héritier na nga oyo azalaka na ndako na ngai Eliezer. Und mein Erbe wird Eliezer sein, der in mein Haus wohnt. My heir is Eliezer of Damascus who lives in my home. Me naza na postérité te, mokita naza te. Aber ich habe keinen Samen, der mir gegeben ist. I have no child. Bandeko balingami. Liebe Geschwister, Dear brothers and sisters, Nzambe aza Nzambe. Gott ist Gott. God is God. Azali omniprésent, Er ist allgegenwärtig, omniscient, omnipotent. allwissend und He allmächtig. is ever present, all knowing, and all powerful. Azali Nzambe na bapromesse, pas aza fidèle na bapromesse na Er ye. ist Gott der Verheißungen und ist treu in seinen Verheißungen. He is the God of the promise, and he's faithful in his promises. Nzambe amonisaki Abraham makambo ekoyela ye. Gott hat Abraham alles offenbart, was auf ihn zukommt. God revealed everything to Abraham which would come to him. Na verset 6, Abraham azwi confiance epa na Nzambe. Im Vers 6 hat Abraham Vertrauen zu Gott bekommen. In verse 6, Abraham believed in God. Mpe confiance wana, motema wana, kondima wana, ebimisi ye moyenge be liboso na Nzambe. Dieser Glaube, dieses Vertrauen zu Gott, hat Gott ihm gerechnet als Gerechtigkeit. And his faith in God was accounted to him as righteousness. Tondima Nzambe asali, asalaka. Lasst uns glauben, dass Gott gehandelt hat und handelt. Let us believe that God acts and he acted and he acts. Achangeaka ba situation. Und er verändert die Situationen. And he changes situations. Kobanga te, tobanga te. Hab keine Angst, wir sollen keine Angst haben. Don't be afraid. We shouldn't be afraid. Nzambe aza na contrôle na nyonso. Gott hat die Kontrolle über alles. God has control over everything. Kondima Abraham ezali koningana. Der Glaube von Abraham schwankte. Abraham's faith wavered. Na chapitre 16, In Vers 6 In verse 6, aboti na servante na ye Agar. hat er mit seiner Magd ein Kind gezeugt. Gott erschien ihm und sprach zu ihm. the Lord appeared to him and said, Nazali Nzambe l'Éternel tout-puissant. Ich bin Gott, der Allmächtige. I am the Almighty God, El Shaddai. Allmächtig. Almighty. Tambola liboso na ngai, Wandle vor mir Walk before me pe zala integre na makambo oyo nazoyebisa yo.
und sei untadelig. and be blameless. awa abraham abandi kozwa sikoyo lolenge ya kosintegre na maloba na nzambe. Hier hat Abraham eine Art bekommen, sich in das Wort Gottes zu integrieren. Abraham started to integrate himself into God's word. nzambe asalaki na abraham alliance ya sika. Und Gott machte einen neuen Bund mit Abraham. And God made a new covenant with Abraham. mpe nzambe achanzaki nkombo ya abraham. Und Gott hat Abraham einen neuen Namen gegeben. And God gave Abraham a new name. abraham azwaki départ ya sika. Und Abraham hat einen neuen Part bekommen. Abraham received a new part. yango babengi ye papa na biso na kondima. Deswegen nennt man ihn Vater des Glaubens. That's why he's called the father of our faith. tokosala nini mpo tolonga molimo na kobanga. Was können wir tun, um den Geist der Angst zu besiegen? What can we do to conquer the spirit of fear? bato nyonso baza na bobangi. Die ganze Menschheit hat Angst. All of humanity is afraid. na oyo tozoyoka na batelevision. In dem, was wir hören zurzeit im Fernsehen. From what we see on the television at the na moment. oyo tozomona. Und das, was wir auch sehen. And what we see. na oyo tozokanisa. Und das, was wir auch denken. What we think. soki euti na liloba na nzambe te. Wenn es nicht vom Wort Gottes kommt, If it doesn't come from God's word, okoningana. dann kannst du wirklich bewegt sein. then you might be shaken. président mboka moko atatolaki na apesaki interview moko na television. Ein Präsident von einem Land hat ein Interview gegeben. A president of a certain country was interviewed. toza na guerre. Er sagte, wir sind in einem Krieg. He said, "We're at war." me nangi nayebisa yo boye mwana na nzambe. Aber ich will dir eine Sache sagen, Kind Gottes. But I want to tell you something, child of God. lingomba na nzambe eza na bitumba. Die Gemeinde Gottes ist in einem Krieg. The church of God is always at war. ezoluka bato na kondima. Und es benötigt Menschen mit Glauben. And it requires people of faith. na bato na kobondela. Und Menschen, die im Gebet sind. People who are in prayer mpo bachange situation. Damit sie die Situation ändern. to change the situation. nzambe aza nzambe. Gott ist Gott. God is God. ava likambo ezala nzambe ayebaki yango deja. Bevor etwas geschieht, Gott wusste schon. Before anything happens, he knows about it. molimo ya kobanga. Dieser Geist der Angst, The spirit of fear. tokolonga soki toza na confiance ya liloba na nzambe. wir können es nur besiegen, wenn wir dem Wort Gottes vertrauen. We can only conquer it if we trust God's word. totanga kati na biblia. So lesen wir mal in der Bibel, Let's always read the Bible. na juge chapitre 7 im Richterbuch Kapitel 7, Let's read from Judges chapter 7, verset 2 à 7. Vers 2 bis 7. ndenge nini Verse 2 to tokokolonga 7. molimo na kobanga. Wie wir diesen Geist der Angst besiegen können. How we can conquer the spirit of fear. lingomba na nzambe ezala attentif na verset ekopesa chapitre ekopesa. Gemeinde Gottes, seid achtsam in dem Vers, was gegeben ist. Church of God, be attentive to the word which is given. Richter 7, Verse 2 bis 7. Der Herr aber sprach zu Gideon: Das Volk, das bei dir ist zu zahlreich, als dass ich Midian in seine Hand geben könnte. Israel könnte sich sonst gegen mich rühmen und sagen: Meine eigene Hand hat mich gerettet. So rufe nun vor den Ohren des Volkes aus und sage: Wer sich fürchtet und wem graut, der kehre um und fluchte schnell von Bergland Gilead. Da kehrten etwa 22.000 vom Volk um, sodass nun 10.000 übrig geblieben. Und der Herr sprach zu Gideon: Das Volk ist noch zu zahlreich. Führe sie hinab an das Wasser. Dort will ich sie dir prüfen. Und von welchem ich dir sagen werde, dass er mit dir ziehen soll, der soll mit dir ziehen. Von welchem ich aber sagen werde, dass er nicht mit dir ziehen soll, der soll nicht ziehen. Und er führte das Volk an das Wasser hinab. Und der Herr sprach zu Gideon: Wer mit seiner Zunge von dem Wasser leckt, wie ein Hund leckt, den stelle Sondat für sich auf. Ebenso, wer auf seine Knie fällt, um zu trinken. Da war die Zahl derer, die vor der Hand in den Mund geleckt hatten, 300 Mann. Alles übrige Volk war auf die Knie gefallen, um Wasser zu trinken. Und der Herr sprach zu Gideon: Durch die 300 Mann, die geleckt haben, will ich euch erretten und die Midianiter in deine Hand geben. Aber das ganze übrige Volk soll nach Hause gehen. Amen. Amen.
Amen. Amen. Liloba kitoko. Oh, das ist ein wunderbares Wort. This is a wonderful word. Gedeon azalaki mutu normal. Gideon war ein normaler Mensch. Gideon was a normal human. Abotama na libota muke. Er ist in einem kleinen Volk, aus einem kleinen Volk geboren. He was born in a small peoples. Nzambe abengaki ye voya hero. Apesi identité sika. Gott hat ihn als Held berufen, hat ihm eine neue Identität gegeben. God called him as a hero and gave him a new identity. Alingi alongisa ye na bitumba contre batu ya Mandianite. Und Gott wollte ihm den Sieg geben gegen das Volk Midian. And God wanted to give him the victory against the people of Midian. Biso kati na Christ, Wir, na Yesu Christ. wir in Jesus Christus, We, in Jesus Christ, Tobundaka po na victoire, tobundaka na victoire. wir kämpfen nicht für den Sieg, sondern wir kämpfen und haben schon den Sieg. we're not fighting for the victory, we fight in the victory. Yango abike toza plus que vainqueur. Deswegen steht geschrieben, wir sind mehr als Sieger. Which is why it is written that we are more than conquerors. Elonga na biso sezo makuna na ekulusu. Unser Sieg haben wir schon bereits am Kreuz von Golgotha bekommen. We have already been given the victory on the cross of Nzamba lobi God. na Gedeon. Gott sagt zu Gideon, God said to Gideon, Po na bitumba oyo bozali ebele mingi pona kobundana ba Mandianite. für diesen Kampf, den ihr vor euch habt, ihr seid zu viele für die Midian. there are too many of you for the battle against the Midianites. Soki na pesi bino victoire, bokozali ebele bokolobake tozwi victoire na makasi na biso. Wenn ich euch den Sieg geben werde, dann werdet ihr sagen, wir haben den Kampf gesiegt durch unsere eigene Kraft. If I give you the victory, then you'll say you won it with your own strength. Na verset 3 c'est très important. In Vers 3, das ist ganz wichtig. Verse 3 is very important. Ezamala mofungula ba Bible na yo. Es ist gut, wenn du auch deine Bibel öffnest. It's also good for you to open your own Bible. Nzamba lobi na Gedeon, publier na matoyi ya libota na ngai. Gott sagt zu Gideon, rufe nun vor den Ohren meines Volkes aus. God said to Gideon, now therefore proclaim in the hearing of my people. Mutoyo que celui qui est craintif et qui est peur, ça retourne et s'éloigne de la montagne de Galade. Wer sich fürchtet und wem graut, der kehre und flüchte schnell von Berg Gilead. Whoever is fearful and afraid, let him turn and depart at once from Mount Gilead. Muto azolenga azobanga. Jemand, der Angst hat und sich fürchtet. Whoever is afraid and fearful. Azonga kende kuna ngoma bitumba te. Er soll zurück zum Bergland gehen und nicht zum Kampf hinaufziehen. He should return to the mountain and not go forth for the battle. Bible ezoloba na verset 3 22,000 bazongi. Die Bibel sagte hier, 22.000 sind zurückgekehrt. The Bible says that 22,000 men returned. Batikali 10,000 à partir de 32,000. So sind nur noch 10.000 übrig geblieben von ca. 32.000 Volk. So of 32,000 men, only 10,000 remained. Nzamba lobi na Gedeon, oyo tikali na bango 10,000 wana baleki pe ka ebele. Und Gott sagte zu Gideon, die übrig geblieben sind, die sind trotzdem noch zu viele. And then God said to Gideon, yet those who still remain are too many. Memba bango pembeni na mai. Führe sie an das Wasser. Lead them to the water. Muto akomela mai lokola mbwa. Wenn jemand, der dort essen wird, das Wasser trinken wird wie ein Hund, Whoever drinks the water there like a dog, nakoyebisa yo banani yo okende na bango. dann werde ich dir sagen, wer mit dir gehen wird. I will tell you who will go with you. Na nombre ya 10,000 Von dieser Zahl 10.000, Of the 10,000, bao balongaki bazalaki kaka 300. die Erfolg waren nur 300 Mann. those who remained were 300 men. Bamisusu bamelaki mai me na position ya kofukama. Die anderen, sie haben das Wasser getrunken, aber sie haben sich hingekniet. The others, they knelt down to drink. Mutu aza na kondima aza na confiance na Nzambe, Jemand, der Glaube hat und Gott vertraut, Whoever has faith and trusts in God. aza mutu abondelaka das ist jemand, der betet It's like someone who prays pe alikaka epai na Nzambe. und jemand, der auf Gott hofft. and hopes in God. Kobanga eza eloko mabe, Angst ist etwas Böses Fear is wicked yango ebebisi bato ebo ezoboma bato. und das tötet Menschen. and it kills people. Bato bazokufaka na corona te. Die Menschen sterben nicht nur von Corona. People don't only die from coronavirus. Mais instrument makasi diable azosala actuel présent, Aber ein großes Instrument, was der Satan momentan benutzt, But a terrible instrument which Satan uses right now eza kobanga na kolenga. das ist die Angst und Zittern. is fear and trembling.
ezomema duti na mitema ya bato. Das bringt Zweifel in den Herzen der Menschen. It causes doubt in people's hearts. Nini ozoyoka? Nini nazoyoka? Was hörst du? Was höre ich? What do you hear? What do I hear? Ke bana basanga musika. Sei vorsichtig mit den Botschaften von weit weg. Be careful about the messages which come from far away. David alobi boye na Psalm. David sagt Folgendes im Psalm. David says the following in Nazana Psalms. kobanga te na sango na uti na yoki na musika. Ich habe keine Angst vor dieser Botschaft, was ich von Weitem gehört habe. I'm not afraid of the message I hear from far away. Motema nanga eza eliki apa na Nzambe. Mein Herz hofft auf Gott. My heart will hope in God. Mutu nyonso akomi prédicateur. Plötzlich ist jeder in dieser Zeit nun Prediger geworden. Suddenly, right now, everyone has become a preacher. Mutu nyonso akomi visionnaire. Alle sind plötzlich jetzt zu Visionäre geworden. Everyone has suddenly become a visionary. Mutu nyonso akomi kopesa ba prophétie. Alle geben jetzt Prophezeiungen in dieser Zeit moment. And at the moment, everyone has started to give prophecies. Moko na message obatindelaki ngai. Eine Botschaft, die man mir gesendet hat, A message I was sent, Epesi nga mawa makasi le bana na Nzambe. das hat mich sehr traurig gemacht unter den Kindern Gottes. it made me very sad about the children of God. Mutu aza maladi. Corona. Jemand ist krank vom Coronavirus, Someone was sick of coronavirus, Soi-disant. unter 10 Jahre. less than 10 years old. Soi-disant corona poli kamneze komika corona. Maladi biso eza te. Ist plötzlich, jede Krankheit heißt jetzt plötzlich Corona. Every sickness is suddenly being called coronavirus. Bapesi ye conseil. Man hat ihnen einen Rat gegeben. He was given advice. Bolimbisi. Ifo na tanga moana. Ich muss diesen Wort nennen, vergib mir. I have to say this word, please forgive me. Ifo amela masuba na epo abika. Man hat zu ihm gesagt, er soll sein Urin trinken, damit er geheilt werden kann. Somebody told him to drink his own urine to be healed. Ameli yango abiki. Und er hat es getrunken und ist geheilt von Corona. He did it and then he was healed. Apesi pe mobali na ye pe azoki maladi abiki. Und er hat auch die Frau hat auch ihre Urin ihrem Mann gegeben, und der auch in Corona erkrankt ist, und er ist auch geheilt. And a wife gave her husband her urine and he was also healed of Siko coronavirus. natuni yo question mwana na Nzambe. Jetzt stelle ich dir eine Frage, Kind Gottes. And now I ask you this question, child of God. Yo bokomela. Willst du auch dieses Urin trinken? Do you want to drink urine? Eza normal. Ist das Is normal? that normal? Keba mwana na Nzambe. Sei achtsam, sei vorsichtig, Kind Gottes. Be careful, child of God. Tika kobanga zonga ne liloba na Nzambe. Hör auf, Angst zu haben, sondern kehre zurück im Wort Gottes. Stop being afraid and return to the word of God. Na mboka na Egypte. Im Land Ägypten, In the land of Egypt, Nzambe alingi abikisa libota na ye. Gott wollte sein Volk retten. God wanted to save his people. Na nzela na makila oyo ya nyama batiaki na balento. Durch das Blut des Lammes, was an der Tür gestrichen wurde, Through the blood of the lamb which was painted on the door sign. Batosaki liloba na Nzambe. Na nzela mosali na Nzambe. sie gehorchten das Wort Gottes durch den Diener Gottes. They obeyed God's word through the servants of God. Libota na Nzambe ya Israel batiaki batosaki. Das Volk Israel, sie bestrichen die Tür mit dem Blut, sie waren gehorsam. The people of Israel obeyed and painted blood on their doorposts. Tango ange ya destruction azali koleka po abebisa po aboma ba premier ne nyonso. Als der Geist des Todes kam, alle Erstgeborenen zu töten, So when the spirit of death came to kill the firstborn, Libota na Nzambe lokola batosaki. das Volk Gottes, da sie gehorsam war, because the people of God were obedient, Bango nyonso bazalaki na ndako kozela lobiko oyo Nzambe aprometaki bango. sie alle waren zu Hause und haben gewartet auf die Rettung, die Gott ihnen versprochen hatte. they all stayed at home and waited for the salvation God had promised them. Makila wana ya mwana na mpate ebikisaki bango. Das Blut des Lammes, Eprotegeaki bango. das Blut des Lammes hat sie bewahrt vor dem Tod. The blood of the lamb protected them from death. Boni makila o éternel ya mwana na mpate Yesu. Bazaka kati na biso ezalaka kati na biso. Ekobikisa biso te koprotege biso te. Wie viel mehr wird das Blut des Lammes von Jesus Christus uns bewahren, beschützen? So how much more will the blood of the lamb of Jesus protect us? Makila na Yesu eza na nguya bana na Nzambe. Das Blut von Jesus hat Kraft, Kinder Gottes. The blood of Jesus has power, children of God. Faut koproclamer liloba na Du Nzambe. musst das Wort Gottes proklamieren. We must proclaim God's word. Faut komenacer molimo nyonso ya corona ya bafièvre. Du musst alle Geister von dem Coronavirus widerstehen. You must resist every spirit of the coronavirus. Soki tokobenga fièvre normal corona na makanisi na yo. Sonst wirst du in deinen Gedanken ganz normale Erkältung wirst du als Coronavirus
nennen. Otherwise, in your mind, you will start calling a very normal cold coronavirus. nzambe alingaki akorige bomo ya Job. Gott wollte das Leben von Hiob korrigieren. God wanted to correct Job's life. azalaki na litatoli malamu liboso na nzambe. Er hatte ein gutes Zeugnis gehabt vor Gott. He had a good testimony for God. nzambe moko atatoli mpo na ye. Gott selbst hat über Hiob bezeugt. God himself testified of azalaki Job. integre na makambo na nzambe. Er war untadelig He was blameless. aza kotambola droit. und er ist im Recht Gottes gewandelt. And he walked in the righteousness of God. nakobanga nzambe lokola yo obangaka nzambe. Er fürchtete Gott genauso wie du Gott fürchtest. He feared God just like you do. mosika na kosala mabe Und er mied das Böse. And he avoided wickedness. mazalaki na faiblesse ya kobanga. Aber er hatte eine Schwachheit, die Angst. But his weakness was fear. na Job chapitre 3 In Hiob Kapitel 3, Vers- In Job chapter 3, verset 25 à 26. Vers 25 bis 26, verse 25 to 26. awa bible elobi na biso boye. da sagt uns die Bibel. The Job Bible alobi says, Hiob sagt, oyo nazali kobanga das, wovor ich mich fürchtete, what I was afraid of yango ezokomela nga. das ist gekommen. has come upon me. oyo naza kodute nango Das, was mir graute, What I feared yango ezoyela nga. das hat mich getroffen. has come upon me. naza na tranquille te, Ich habe keine Ruhe, I have no rest. naza na kimia te, ich habe keinen Frieden I have no peace. naza mpe na repos te, und ich habe auch kein Rast. And I have no quietness. me naza na trouble. Aber ich bin durcheinander. I have trouble. Job mosali na nzambe. Hiob, ein Diener Gottes. Job, a servant of God. mbala mosusu okutemi mpe na position ya kobanga. Es kann sein, dass du auch in der Situation bist, dass du Angst hast. You might also be in a situation which you're afraid of. diable azoprofite nango makasi. Der Teufel profitiert davon. And the devil will try to use that. tika message oyo ekangola oyo bisika Lass, ozali. dass diese Botschaft dich befreie, wo du bist. Allow this message to deliver you where you are. zonga kati na pense ya nzambe kotanga biblia. Kehre zurück in den Gedanken Gottes, indem du die Bibel liest. Return to God's thoughts by reading the Bible. psaume 23, psaume 27, psaume 90, 91. Psalm 23, Psalm 120, Psalm 111. Psalm 23, Psalm 120, Psalm 111. epesameli yo mpo oyo okota kati na yango Es ist dir gegeben, damit du in die Tiefe gehst, They were given to you so that you would go into the depths. mpo ekangola ame na yo lolenge ya pense na yo. damit das Wort Gottes dich befreit in deinem Gedanken. So that the word of God would deliver you in your mind. otangaka bible eza malamu. Bibel zu lesen, das ist gut. Reading the Bible is good. me lelo na encourage yo Aber heute ermutige ich dich, But today I encourage you. meditaka bible. so denke viel über das Wort Gottes nach. Meditate on God's word. kobanga te. Hab keine Angst. Don't be afraid. mokristo azomela cigarette badrogue baalcool. Ein Christ trinkt Alkohol und raucht. A Christian who drinks alcohol and smokes, na kati ya badepression In der Zeit seiner Depression tut er das. he does that while he's depressed. eza likambo mosusu te eza kobanga. Das ist keine andere Sache als die Angst. Nothing other than fear. na Mark In Markus Mark chapitre 5 Kapitel 5, chapter 5. 35 à 37 35 bis 37. toyebi makomi oyo malamu. Wir kennen diese Schrift gut. 35 to 37. We know the scripture well. chef ya synagogue Jairus. Der Chef von der Synagoge Jairus Jairus. Jairus, the chief of the synagogue, mwana na azalaki maladi Sein Kind war todkrank. aye pa yesu Er kam zu Jesus, his child was deathly ill and came to Jesus mpo na koluka lisungi. um Hilfe von ihm zu erbitten. to ask Jesus for help. azalaki na priere moko bien précis. Er hat ein präzises Gebet gehabt. He had a precise prayer. kolo yaka epai na ngai Gott, Herr, komme zu mir God, come to me. tia mwana na ngai maboko und leg deine Hand auf meine Tochter, Lay your hand on my daughter. ya kobikisama mpe akozala na bomoi. so wird sie geheilt werden und am Leben bleiben. So she will be healed and remain alive. yesu bato mingi bazali koya epai na ye. Viele kamen zu Jesu, Many people came to Jesus, yesu asali makambo mosusu. Jesus aber hat was anderes gemacht. but Jesus did something else. yesu ayokaki libondeli na ye.
Jesus hat schon sein Gebet gehört. Jesus had already heard his prayer. Mais Jairus azalaki nano position, azalaki assurance. Aber Jairus, er war sich noch unsicher. But Jairus was still uncertain. Na verset 35, Im Vers 35, In verse 35, ntango bazali kosolola, als sie noch am Reden waren, while he was still speaking, bato bauti na ndako ya Jairus baye epai na Yesu, Da baye kam- epai na Jairus. dann kamen die Leute, die im Haus von Jairus waren, und kamen zu Jesus und Jairus. people who had been in his home came to Jairus and Jesus. Bayekoli kuti balobi tika kotungisa nkolo. Die Jünger haben sogar gesagt, lasst den Herrn in Frieden. The disciples started to say, leave the Lord alone. Bato baye epai ya Jairus, Aber die Leute kamen zu den Obersten der Synagoge But they came to the ruler of the synagogue mwana nusu akufi deja. und sagten zu ihm, deine Tochter ist schon gestorben. and said, your daughter is dead. Yesu ntango ayoki yango, Als Jesus das hörte, When Jesus heard that, na verset 36, im Vers 35, in 36, Bible elobi Yesu achembaka mwana kate. Jesus hat nicht mal darauf geachtet. Jesus didn't even listen to what they said. Yesu alobi na Jairus na 36, Jesus sagte zu den Obersten der Synagoge in 36, Jesus said to the ruler of the synagogue in verse 36, kobanga te ndima kaka. fürchte dich nicht, glaube nur. don't be afraid, Oh just believe. mwana na Nzambe. Kind Gottes, Child of God, Na situation oyo oza nango présent, in der Situation, das gegenwärtig ist bei dir, in the present situation, soki na maladi, soki na kozanga, wenn du krank bist oder Mangel hast, if you're sick or you lack, kobanga te fürchte dich nicht, don't be afraid. ndima kaka. glaube nur. Just believe. Na verset 37, Im Vers 37, In verse 37, Yesu andimaki atambola na Jairus. Jesus akzeptierte mit den Obersten der Synagoge zu gehen. Jesus agreed to go with the ruler of the synagogue. Amemaki muntu nyonso te. Er hat nicht jeden mitgenommen. He didn't take everyone with him. Pierre, Jean na Jacques. Er hat nur Petrus, Jakobus und Johannes mit sich genommen. He only took Peter, James, and John. Ntango tozali, Jetzt in dieser Zeit, wo wir uns befinden, In the time we're in now, batela atmosphère ya masolo na yo. bewahre die Atmosphäre von deinen Gesprächen. guard your conversations. Eza ntango apartage liloba na Nzambe. Es ist nun die Zeit, über das Wort Gottes auszutauschen. This is the time to only converse about God's word. Yesu akendeki na ndako ya Jairus. Jesus ging in das Haus der Obersten der Synagoge Jesus came to the ruler of the synagogue's house, Asekwisaki mwana. und er hat das Kind auferstehen lassen. and he rose the child from the Liloba pe dead. ye epai na yo. Und das Wort kommt jetzt auch zu dir. And now this word comes to you. Kobanga te. Hab keine Angst. Don't be afraid. Ndima kaka. Glaube nur. Just believe. Mpo nasukisa, Um zum Ende zu kommen, To conclude, 2 Timothée chapitre 1. 2. Timotheus Kapitel 1. 2 Timothy chapter 1. Motangi otanga. Der Leser kann ruhig lesen. The reader can read. Verset 6 à 7. 1. Timotheus 2 Kapitel Timothée 1. chapitre 1. 2. Timotheus Kapitel 1, 2 Timothy chapter 1, 6 à 7. Vers 6 bis verse 7. 6 to 7. 2. Timotheus 1, Verse 6 und 7. Aus diesem Grund erinnere ich dich daran, die Gnadengabe Gottes wieder anzufachen, die durch Auflegung meiner Hände in dir ist. Denn Gott hat uns nicht einen Geist der Furchtsamkeit gegeben, sondern der Kraft, der Liebe und der Zucht. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Yoka liloba kolo apesi nga mpona yebisa mwana na Nzambe. Höre das Wort, was Gott mir gegeben hat, um dir zu geben, Kind Gottes. Hear the word God has given me to give to you, child of God. Mwana na Nzambe nyonso azali né de nouveau baptisé na mai mpe na molimo azalaka na eloko ya Nzambe. Jedes Kind Gottes, das neugeboren ist, das getauft ist im Wasser und im Geist, hat etwas Besonderes von Gott. Every born-again child of God, baptized in water and in spirit, has something special from God. Yango nde molimo na Nzambe, moto na Nzambe. Das ist der Geist Gottes, das Feuer Gottes. It is the Spirit of God, the fire of God. Oyo tozwa anzala na imposition de main ya basali na Nzambe. Das, was wir bekommen haben durch die Handauflegung der Diener Gottes. What we receive by the laying on of hands of the servants. Yango wana na verset 7 Paul alobi na mwana ye Timothée. Deswegen in Vers 7 sagt Paulus zu Timotheus, That's why in verse 7, Paul says to Timothy, Eza esprit ya timidité te oyo Nzambe apesa biso. das ist keinen Geist der Furchtsamkeit, das Gott uns gegeben hat. God has not given us a spirit of fear. Timidité awa bazoloba ezali caractère. Dieses Furchtsamkeit, das ist wie ein Charakter, was hier gemeint ist. Fear is indicated as a characteristic here. Kobanga ya molimo mabe. Angst haben
vom bösen Geistern. To be afraid of spirits. ozoko kosala te oza motive te na eloko nzambe atindi osala. Du bist nicht motiviert, das zu tun, was Gott zu dir sagt, was du tun sollst. So you wouldn't be motivated to do what God has told you to do. yango balobi ete eza contraire. Deswegen steht es ist das Gegenteil. Which is why it is written that that's the opposite. molimo nzambe apesa biso etondisa biso na makasi. Der Geist, der Gott uns gegeben hat, erfüllt uns mit Kraft. The spirit which God has given us gives us power. yesu apres bateme na ye atondisa bonge na molimo mosantu na makasi. Jesus nach seiner Taufe wurde erfüllt mit dem Heiligen Geist und der Kraft. After Jesus was baptized, he was filled with the Holy Spirit and with strength. molimo nzambe apesa biso eza molimo eza kotinda biso na bolingo. Der Geist, der Gott uns gegeben hat, gibt uns die Liebe. The spirit which God has given us gives us love. e bolingo ezomarshe su te. Aber die Liebe läuft irgendwie nicht mehr. But love somehow doesn't work anymore. batie balwa abstande. Es ist jetzt das Gesetz gegeben, wir sollen Abstand voneinander halten. We now have the law of social distancing. bato ya molimo bavivaka na baregle te. Aber die geistlichen Menschen leben nicht unter bestimmte Regeln. But human spirits don't live according to certain rules. tokotosa ekoki totosa. Wir sollen das gehorchen, We must obey. me molimo mosantu atindaka bolingo efonctionne moko na mosusu. aber der Heilige Geist führt dazu, dass die Liebe zueinander funktioniert. But the Holy Spirit will lead us so that our love to one another will continue. ata na nzoto nakomona ndeko na ngai te. Selbst im Leib kann ich meinen Bruder nicht sehen. Even if I can't physically see my brother. me nakotelefone na ye basante. Auch dass ich meinen Bruder nicht besuchen darf, aber ich kann ihn doch anrufen und ihm fragen, wie es ihm geht. I might not be allowed to visit him, but of course I can call him and ask him how he is. molimo na nzambe fo etinda biso tobatela bolingo bomoko. Der Geist Gottes, das führt uns, dass wir die Einheit, die Liebe bewahren unter uns Geschwistern. The Spirit of God will lead us to God, our love and unity amongst the brotherhood. molimo na nzambe epesaka mayele sagesse ya nzambe. Der Geist Gottes gibt Weisheit, göttliche Weisheit. The Spirit of God gives us wisdom, divine wisdom. ekomami oyo azangi sagesse asenga ndenge noko kogere ntango oyo. Es steht geschrieben, der keine Weisheit hat, er soll um Weisheit bitten, wie du diese Zeit auskaufen kannst. It is written, whoever lacks wisdom should ask for wisdom so he can make use of this time. nyonso tozomona tozoyoka eza fin du monde te. Alles, was wir sehen und hören, das ist noch nicht das Ende der Welt. Whatever we see and hear is not yet the end of the world. eza bevenema ya ntango ya suka. Es ist das Zeichen von Anfang der Ende der Welt. It is the sign of the beginning of the end of the world. yango na fo tobondela nzambe. Deswegen sollen wir zu Gott beten, So we should pray to God. molimo na kobanga na kolenga molimo na timidité elongwa kati na bato. dass dieser Geist von Angst und Furcht zu haben, dass es weggeht aus uns. So that the spirit of fear and timidity would depart from us. soki tokosala bongo Wenn wir dies tun werden, If we do that, nzambe akosala. Gott wird handeln. God will act. mpo nasukisa Um zum Ende zu kommen, To conclude, tobondela nzambe. lass uns zu Gott beten. let's pray to God. nzambe abatela bakonzi ya leta apesa bango mayele. Gott soll die Regierenden Weisheit geben. May God give the government wisdom. ere balwa nyonso baregle nyonso tie epekiseli te mpo na kosakola masango na malamu to bato bazanga relation te na nzambe. Und alle Gesetze, die sie geben, sollen nicht dazu dienen, dass die Menschen keine Beziehung zueinander haben oder Beziehung zu Gott. And whatever laws they make should not forbid mankind from having a relationship with God or with one another. nzambe ayeba mpe kopambola badoktere bainfirmier baoyo nyonso baza disponible mpo na kosunga bao baza na badifficulté. Und Gott soll aber auch die Ärzte helfen und auch die Krankenschwestern, die Kranken verarzten. May God also help the doctors and the nurses who treat the patients. mpe ya misato baoyo nyonso bakufeli na baka différent nzambe ayeba kopesa bango kimia mpe consolation ya saint esprit na liloba na ye. Und auch die gestorben sind und Kinder oder so dagelassen haben, Gott soll die alle trösten durch das Wort. And may God also comfort those who have lost their loved ones and pray for their children. quatrième baoyo nyonso baza malade baza atteint baoyo nyonso baza na badifférence maladie baza na kati na kobanga nzambe asopela bango don ya guérison lokola azali Jehova Rapha. Und viertens, alle, die eine Krankheit haben, verschiedene Arten von Krankheit, Gott soll ihnen die Heilung schenken. And fourthly, all those who are sick, let's pray that God would heal them. mpe asuka nzambe alibere lingomba na ye. Und das Letzte, der Gott soll seine Gemeinde befreien. And finally, let's pray that God would deliver his church. ntango epidemie eleka
bana na nzambe baza na liberté ya kosalela nzambe na bango. Diese Zeit von Pandemie soll vergehen, damit die Kinder Gottes die Freiheit haben, deren Gott zu dienen. This pandemic should finish and pass away so that we children of God would have the freedom to serve our God. Soki biso tokobondela, So, wenn wir beten, So when we pray, nzambe akopambola mpe akobongola situation oyo eza liboso, même économie ya mboka ekozala na stabilité. und wenn wir beten, Gott wird diese Situation verändern. Sogar die Wirtschaft wird gesegnet sein. where you are, pray. Nga mpe nabondela Ich auch werde beten. Even I will pray. mpo nzambe alongolo molimo akobanga ozwa kondima ya liloba na nzambe. Gott soll dir den Geist der Angst wegnehmen und dir den Glauben schenken. May God remove the spirit of fear from you and give you the spirit of faith. Mutu azala kobanga so ata abondeli ozala pasi. Jemand, der Angst hat, auch wenn er betet, das wirkt nicht. Whoever has fear, even if he prays, it won't be effective. Nzambe alinga baoyo bayepa na ye baza na confiance. Gott mag, wenn die zu ihm kommen, die sollen ihm auch vertrauen. God likes those to come to him to have faith. Nzambe apambola message oyo. Gott segne die Botschaft. Hallelujah.